Lass mal Mäusi aus dem Kasten. Mäusi hat Stress gemacht. Ja, Mäusi wollte auch nicht. Nein? Komm, schnell, schnell. Komm, schnell, mein Mäusi. Schnell weg, ne? Jetzt ist er sauer auf mich. Oh, jetzt ist er sauer. Der Mäusi ist da. Komm schnell in den Garten, mein Mäusi. Oh, jetzt ist er schnuffig mit uns. Hä? Hasekind, der Mäusi ist wieder da. Jetzt bist du ja ganz durcheinander. Püppi. Der Mäuse ist wieder da vom Tierarzt. Was sagst du dazu? Wieso hast du da schon wieder Spinnenweben? In welcher Ecke hast du denn schon wieder rumgekraucht? Der Mäusei ist wieder da. Er muss sich jetzt erst mal beruhigen. Oh, die Katze fällt um. Zeigst du mir deinen schönen weißen Fleck? Zeigst du mir deinen schönen weißen Fleck? Ja, komm her, meine Schreiraupe. Musst du da erst mal schnüffeln, was da ist? Musst du erst mal am Popo schnüffeln? So, und wo ist der Mäusiana? Der Mäusiana versteckt sich. Ui, was knallt denn da so, hm? Komm mal her, Püppi, wir machen dich mal hübsch. Mäusi ist jetzt erst mal eingeschnappt. Oh, der ist ganz platt, der Mäusi. Musst du dich erst mal erholen von der Aufregung? Armer Mäuse. Oh, armer Mäusi. Oh, der ist noch ganz, oh, der ist noch ganz versteckt. Der ist ja noch ganz durcheinander hier. Naja, er war not amused. Mäusi war not amused. Alles nicht so schlimm. Wer bollert denn da so, hm? Püppi. Was ist da draußen los? Riecht jetzt ein bisschen, ein paar warme Worte. Wo ist denn der Mäusi, hm? Oh je. Ja, erst mal schmusen. Hallo, mein Mäusi, komm rein. Oh, komm her, mein Mäusi. Komm her, mein Mäusi. Bist du ganz durcheinander? Ja, mein Mäusi. Ja, war doch alles gar nicht so schlimm. Komm, der Garten wartet auf dich und die Libelle wartet auf dich. Hast alles überstanden. Kleine Mäusi, Jana, hm? Ja, feine Mäusi. Komm, schnell, dein Garten wartet. Jetzt aber hopp, hopp. Ja, da ist er wieder. Komm, eine Tischrunde und dann noch sprung ich im Garten. Hm? Wer wartet schon? Ja? Armer Kater. Komm, mein Mäusi, dein Garten wartet auf dich. Deine Tonne wartet auf dich und die Libelle. Nö. Na, Hasekin. Du musst nicht zum Tierarzt. Ja, artig sein, ihr beiden. Schön. Oh, Püppi putzt. Hase. Oh, was für ein seltener Anblick. So, ein seltener Anblick. Keine Respektschelle, wurde es mal geputzt. Das ist ja was für ein Tag. Und erst mal schnüffelt. So eine feine Katzenhaar. Püppi, das ist nicht Ladylike. Hör auf damit. Gib's gleich wieder eine Schelle, sagst du. Feine Püppi.